Hallo und da willkommen zurück wieder beim Projekt Feed the Beast in Minecraft. Also ist sehr Minecraft, ja. Und ihr seht wieder, ich nehme wieder mit Bandicam auf, ja, ich weiß auch nicht, die haben mir irgendwie wieder entschlossen, zum jetzt nochmal kurzfristig mit dem aufnehmen, weil einfach es hat mir nicht ganz gefallen, das andere. Ja, nicht mehr, ja, ich habe gesagt, ja, mir gefällt es, habe ich gesagt, das bestimmt. Aber irgendwie habe ich den Ton auch angelost und er ist wirklich im Wesentlichen geworden und der Ton tut es eigentlich auch nicht aufnehmen, ich habe etwas runtergeladen, tut immer noch nicht und dann hat es mich angefickt, bös gesagt. Und dann habe ich einfach gedacht, komm, nehmen wir mal den Bandicam auf, jetzt ist es so schlimm, ich glaube, das sieht man, glaub, gar nicht richtig. Wenn es mal euch wirklich richtig stören würde, dann könnt ihr es auch in den Kommentar schreiben, dann würde ich das eben mal schauen dann. Und yeah, man. Aber Rubberwood, ah, noch nicht gefunden. Aber ich hoffe, wir finden. Ich habe nicht so viel vor, wenn ich ehrlich bin. Komm, wir haben ein Bild weg da, weil wir haben wirklich viel vor, verdammt viel. Dort! Bitte! Das ist, glaub. Ich bin nicht sehr, hoffentlich. Nein, ist es dunkel für Rubberwood, fuck. Ja, was sollen wir wieder weg da? Alter, wir sind so voll, hä? Ja! Yes! Gefunden, man. Gerade am Anfang gefunden. Nice. Dann tun wir schauen, ob wir noch Sapling kriegen. Weil Rubber brauchen wir, glaub, immer, also. Schlimm ist es, glaub, oder irgendetwas, wie heisst's? Das Blut von den Bäumen. Harz, sagen wir ja. Ja, ich glaube, das ist Harz. Nein, chillig, jetzt haben wir hier immerhin ein bisschen, und jetzt nicht mehr suchen. Jetzt haben wir auf immerhin ein Setzling und das finde ich jetzt schon wesentlich geil. Oder so gehen wir dann home. Eine lange Home-Reise, würde ich mal so sagen. Und ja, gehen wir zurück. Home. 700 Meter sind wir gelaufen, ey. WTF. Ja, nicht so wenig. Wie viel haben wir Rubberwood? 5. Ist echt nicht so viel. Egal, immerhin haben wir jetzt Sapling. Komm, willst du schon tauchen gehen? Ich helfe dir. Und oh, heute ist Samstag, darum gehe ich dann in die Stadt wieder mit der Family. Und dann geht's dann ab. Dann mein Bruder hat irgendetwas mit Musik da. Dann müssen wir gehen zuschauen gehen. Also zuhören, besser gesagt, nicht zuschauen. Okay, zuschauen auch ein bisschen. Sie machen Marsch. Also Marsch ist das, wo alle gleich rumlaufen und dann auch Musik spielen während dem Laufen. Ich glaube, das kennt jeder. Und ja, gehen wir kurz dann in die Stadt. Und ja. Hey. Sorry, meine Mutter ist kurz reingekommen. Sie hat noch etwas kurz fragen. Und es hat dann ausgeschnitten, habe keine Ahnung. Weil ich kann nicht immer die Pause drücken, wenn wir noch reinkommen. Weil, um die Taste zu finden, brauche ich dann auch immer eine Weile. Und dann ist da, ja. Und heute würde ich sagen, fast der erste richtige Badetag fast schon. Es ist verdammt schönes Wetter, aber übelst, man. Und ja, das ist wesentlich geil. Naja, leider haben wir keinen Pool daheim, aber egal, gehen wir mit Kollegen mal in Ding. Das sagen wir Freibad. Und dann ja. Ja, aber es ist, glaube, so geschätzt 25 Grad, würde ich mal sagen. Ist verdammt warm, verdammt warm. Ich bin jetzt draussen und hat es hergebrannt wie die Sau, Mann. Das ist das da wieder. Das ist wieder Mammutbäume, glaub ich. Und ich würde sagen, ja, langsam sind wir wieder in unserem Biom daheim, merke ich auch. Weißt du, wir müssen jetzt wieder raufkommen, weil wir sind noch recht hoch da oben gewesen. Aber bis jetzt geht. Da ist noch. Ah, das ist wieder das Öl da. Das Öl, ja, voll. Das ist nicht so mit Buildcraft, das haben wir auch drin. Und das brauchen dann auch für Buildcraft, für Strom produzieren und so. Aber da gibt's ja noch Ding, wie heisst's, mit der Atomkraft und so, das ist Ding. Industrial Craft 2, das ist etwas anderes und das ist auch andere Einheit mit Strom. Das ist EU. Europa, nein, ja, ist auf EU. Und mit dem wett ich eigentlich mehr anfangen als mit Buildcraft. Weil ich habe eben, also mit dem sammle ich das eigentlich alles da. Und haben wir Glück? Nein. Schade. Ja, also nicht, was das bedeutet, wenn so ein Teil da ist. Oh, natürlich das. Egal, wir haben keinen Platz zum go farmen gehen, leider. Aber irgendwann können wir dann schon noch mal go farmen. Wir sind auch genug mal gewesen. Unser Ding, unser Turtle. Meine Turtle ist, glaube ich, auch fertig. Oder besser gesagt, ist das Rubber? Nein, nicht Rubber. Copper, egal, ich nehme es jetzt einfach mit. Weil Copper ist verdammt wichtig in der Sache mit Strom und so. Und das ist echt geil jetzt. Jetzt haben wir die Samen jetzt da. Oder soll ich etwas anderes weg tun? Quicksilver. Nein, jetzt ist sowieso weg. Easy. Dann müssen wir auf den nochmal ein bisschen farmen gehen. Wegen der Sapling und so, aber das ist nicht schwer. Oh, ich will werfen. Das ist so ein richtiger Scheißklumpen, Mann. Ein Scheißklumpen. Eine Wurst. Ah, sicher, Mann. Oh, jetzt sind wir da rauf. Ja, habe ich gedacht. Oder? Ne, sieht nicht so aus. Oder noch rundum. Das ist auch wieder Copper. Nein, das ist kein Copper. Doch. Da ist jetzt nicht so selten, aber in der Mine habe ich das Gefühl, es ist ure selten, Mann. Aber da hat es jetzt gerade mehr als genug, habe ich das Gefühl. Aber ich schon, dass wir noch Copper schön haben. Weil ich habe schon gesagt, nochmal gesagt, es ist recht wichtig. Bei Stromsachen und Kabel und was auch immer noch. Kohle natürlich auch, also werde ich dann mehr farmen, aber jetzt eben. Jetzt wissen wir an meine Geschichte. Einfach mal heimgehen. Alter. Da können wir noch schön über die balancieren, Mann. Toll, Mann. Richtig nice. Ich weiß jetzt schon, dass wir runtergehen werden. Ein Hund höre ich. WTF. Oh, ein Hühnchen hat's eingelegt. Ja, sie sehen's! Und, WTF. Da war nicht. Kuriose, Mann. Kuriose Ding, Maps. Biomes. Ja, ist eben auch spezielle Mod drin, dass Biome so geil sind, auch mit diesen Bäumen da. Das gefällt mir recht gut, wenn ich ehrlich bin. So, ich hoffe, es leckt nicht fest, weil ich habe eben etwas am Hochladen grad wieder. Und dann könnte es leider schon mal übel lecken. Die ist nicht schön, ich weiss. Aber leider gehört fast dazu ein bisschen. Es muss so sein, es muss so sein. Dann ja, ich sehe. Das ist Mammutbaumholz. Brauchen wir nicht unbedingt das Hämmer da. Jetzt sind wir, glaub ich, draussen gewesen, irgendetwas am Farm, hab ich gemeint. Ah, voll. Der ist schon fertig. Genau. Da können wir genau mehr anpflanzen. So, hey, immerhin einmal etwas da. Was ist da? Wolle. Mosaik, Mosaik, oder was das heißt. Und der Rubber natürlich. Geil, geil, geil. Dann gehen wir gleich pflanzen, habe ich das Gefühl, oder? Ja, toll, so. Oh, das da. Wir haben gerne ein bisschen einen Mammutbaum pflanzen und das da. Wieso nicht? Ah, so. Muss einfach ein bisschen Platz haben. So, oder? Mammutbaum ist sehr nicht klein. Mal schauen, wie sich das wachsen lässt. Wie schön. Vielleicht wird's ein bisschen Probleme mit diesen grossen Bäumen. Ich hoffe es nicht. Ich hoffe es nicht. Der ist noch nicht so, Mann. Da. Ah, der wird, glaub ich, nur ein grosser wahrscheinlich. Ja, voll egal. In der Hämmer. Ist nicht so schlimm. Dann mit dem da, nein, das können wir noch später ein bisschen machen. Mal kurz nochmal die wichtigsten Werkzeuge. So, jetzt müssen wir so reinziehen. Tack. Und tack. Ui, fantastisch, Mann, fantastisch. Fail. Jetzt ohne Witz, Mann, jetzt ohne Witz. Ich denke, soll ich es noch schauen, wie es geht. Ah, wieso haben die mich nicht abgehalten? Das ist scheiße, Mann. Tin. Gut, dass wir so viel haben. Ah, das tut jetzt echt weh, Mann. Scheiße, Mann. Zum Glück haben wir Ding. Noch einen Sapling. Da, Rubber. Und wer bekommt man das? Wie bekommt man das da? Ja, da steht ja! Aha. Na. Fail. So muss man... Muss man das echt so speziell machen, Mann? Das dürfte aber nicht wahr sein. Da können wir doch gar nichts machen eigentlich. Extractor. Ah, der braucht auch wieder Strom und dass wir Strom können machen, brauchen wir das Teil eigentlich. Das ist jetzt aber der grösste Fail, Mann. Okay. Okay. Ah, das hätten wir da ja, aber... Sawmill. Den haben wir doch nicht. Das ist jetzt aber verarschig, Mann. Das haben wir nicht, Mann. Das ist eine Sawmill. Schau mal. Sawmill. So ein Teil da. Oh du Heilige. Ah, Urgre. Ja toll. Das hätte ich nicht erwartet, wenn ich ehrlich bin. WTF. Ja, das ist schon nicht normal. Ja, dann könnten wir noch lange haben, bis wir mal etwas gemacht haben. Schade, schade. Ich hab mir jetzt vorgestellt, das ist viel Stück einfacher, Mann. Stück einfacher habe ich gemacht. Egal, gehen wir mal ab. Gehen wir runter, weil... Das ist natürlich schon nicht der Hit, aber... Hey, wie machen wir denn das, Mann? Komisch, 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 Mann. Boah, den Scheiß in dem Zimmer. Nein, jetzt fickt's mich gerade ein bisschen an, wenn ich ehrlich bin. Hey, wie soll denn das gehen, Mann? Ich hab Bock zum da Gerät machen, wie bis zum geht nicht mehr. Rubber. Wo kriegen wir vielleicht aus den Blättern raus? Keine Ahnung, Mann. Ja, dann muss ich jetzt, glaub ich, echt mit so einem Teil machen. Also können wir ein Stück warten, bis mal so etwas funktioniert. Oder cheaten, Dennis? Nein, cheaten natürlich nicht. Ihr kennt mich ja, ich bin Anti-Cheater und wahrscheinlich hier nichts Gutes. So. Fail, wo ist das Ding? Fail. Ist weit gekommen. Sehr weit. Und meine Items hat er nicht alle geschluckt. Da geht's ja nicht. Jetzt verreck ich noch, weil ich... Boah, mein Gott. Ja, heute habe ich echt nicht gut, Mann. Fail, he. Zum Glück ist die Lava weggegangen. Oh Mann, ey. Ja, ich sehe, jetzt habe ich gerade eine kleine Krise. Ja, das ist schade, jetzt habe ich wieder alles verloren, Mann. Alles Holz und so habe ich vernichtet her da. Das ist wesentlich viel, Mann. Mir ist egal, wir setzen jetzt her. Aber wenn es ein bisschen längere Folge wird, ich werde es jetzt machen. Mann, ey. Wir hoffen, dass einfach noch alle Sachen sind. Yes. Yes, Glück gehabt. Okay. Haben wir einmal Schwein gehabt. Einmal, ja, es gibt echt nicht viel. Also Fackel haben wir noch nicht. Ah, dann würde ich sagen. Stimmt das nicht? Aha, die gibt's ja schon. Ah, ich baue noch kurz ab. Ja, das ist ja der Hit. Ja, das ist jetzt aber echt der Hit. Nein. Nein, das lohnt jetzt nicht so. Fail. Der hat doch alles schon abgegraben und dann hat er alles verloren. Nein. Und jetzt habe ich auch den Mining Turtle verloren, Mann. Ich glaube nicht. Nein, bitte, das darf so nicht wahr sein, Mann. Nein. Alter. Alter, das Sort, Mann. Das Sorte. Oh mein Gott. Das ist jetzt die schlimmste Folge, man. Alles verloren, was man verlieren kann. Der teure Mining Turtle haben wir auch verloren. Fuck, man. Shit. Ja, das ist jetzt ein Scheiß. Meine Güte. Nein, Mann. Egal, dann ist halt so, aber eigentlich hätte ich Bock jetzt zum Cheaten, weil es ist jetzt schon ein bisschen asozial gewesen. Schreibt im Kommentar, wenn ihr findet, ich darf cheaten jetzt das Teil oder wenn nicht, dann könnt ihr auch schreiben, nein, dann noch wieder farmen und so. Ja, das ist jetzt scheiß, ist jetzt ein Fehler gewesen oder ist einfach in die Lava gefallen? Das ist jetzt echt ein bisschen komisch gewesen, bisschen komisch passiert und so. Bitte, bitte sagen, der cheaten. Weil nein, ich werde jetzt echt nicht cheaten eigentlich. Cheaten ist noch gut. So, im nie haben wir den gekriegt. Weltwunder. Aber zum Glück haben wir da Kohle. Aber nein, der, der das abgebaut hat, hat dann natürlich wieder alles rausgespuckt. Aber wenn es umgefällt hat, hat er einfach zu früh abgespuckt und wir haben es nicht gecheckt. Okay, wir gehen jetzt jedes Mal wieder schauen, weil das war jetzt scheiß Erfahrung gewesen. Sehr scheiß Erfahrung. Also dann würde ich sagen, auch mal wieder ein Minenvolk. Ein Mining-Volk. Und mit dem Rubble schaue ich nochmal, wie es eigentlich richtig funktioniert, weil es ist echt ein bisschen Fail. Ich check's echt nicht ganz. Eben, und das werde ich noch schauen. So, da ist nichts mehr. Haben wir es auch noch gerade ab da. Und dann gehen wir in die Höhle dort, wo wir gefunden haben. Die spaltet. So viel haben wir nicht dabei. Nice. Ja, ist jetzt natürlich schade, aber das können wir mal nicht viel. Und da bist auch noch eine Höhle, das heisst theoretisch. Wir könnten probieren, wenn wir raufkommen irgendwie. Und, also, dass wir in die Lava kommen. Ja, so. Genau so. Und da sehen wir. Was haben wir da gefunden eigentlich? Ja, nicht viel. Ja, da ist das Ding runtergefallen, wo wir abgebaut haben. Da Nuggets wieder. Ja, ich bin jetzt schon kaputt. Na komm, der darf nicht heulen, Mann. Merci, dass wir genau noch abbauen können. Das ist immerhin das. Ah, dann würde ich sagen, müssen wir jetzt echt wieder rauf. Dass wir uns bereit machen können. Aber auch da probiere ich kurz, das geht nicht mit dem. Das geht auch nicht mit dem. Mal schauen, was sind. Ah, das ist sehr wahrscheinlich. Das ist eine von. Tin, da brauchen wir genau. Für dann später. Ah, das haben wir zum Glück. Dann muss es jetzt Eisen aufgeschlagen, merci. Na, das ist natürlich schade, dass wir jetzt den verloren in der Mining Turtle. Das ist echt scheiße. XP haben wir auch verloren, halbe alles. Also die Hälfte. Ist die auch nicht so geil. Eben, ich sage nur, was können wir machen, ist jetzt mal eine nicht so schöne Folge gewesen. Es hat gleich Fun gemacht, aber irgendwie auch nicht da. Weil, also ich glaube, wenn man jetzt alles verliert, ist schon nicht der Hit, würde ich mal so sagen. Nein, schade, wirklich. Schade! Es ist... Oh, fuck. Oh, jetzt müssen wir gehen dann in die Stadt. Man, ich muss kurz noch die Linsen anziehen. Sagen, machen wir das Kohle da noch, tun wir die Kohle noch abbauen. Und das Eisen. Und dann kommt noch mehr. Und dann würde ich sagen, wäre es noch nicht fast gewesen schon. Nächstes Mal wird es wieder bei schöner Folge werden. Ja, aber dann verlieren wir nichts mehr. Also das können wir schon verlieren. Wir sind immer eh nichts mehr. Keine Ehre mehr, nichts mehr. Eisen machen wir später mit dem Abbau, weil es geht noch ein bisschen länger, jetzt muss ich gehen. Ich hoffe, es hat euch gefallen, auch wenn wir noch ein bisschen Panna können und das Turtle ist weg. Deko Schemmer. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Schön Leute, Peace.